So, un jetzt spielen mer gegen Leverkusen am vierten Spieltag. Un die sind auf Platz Nummer 5. Ja, gut. Jetzt schauen mer mal kurz rein. Un zwar, pass auf, da erinnert. In die Tabelle. Un Schalke is immer noch Erster. Wo is denn Bayern? Siebter. Ach so, die sind auch nicht so besonders gut dran, gell? Wir sind weiterhin Achter. Braunschweig ganz unten, so wie in der Realität. Un Augsburg, was? Dritter sind die. Gut, pass auf, dann wollen mer mal gleich weitermachen. Ja, bei Leverkusen müssen mer richtig aufpassen. Nicht, dass die uns irgendwie, weiß nicht, ein Loch ins Netz schneiden un da Phantomtore schießen. So, die dürfen, wie spielen denn die, in Schwarz, oder? Ja, machen mer mal in Schwarz. Un in der Aufstellung, ja, da schaut's soweit ganz gut aus. Rajkovic is nicht in Form, deswegen darf er gar nicht mitfahren. Dafür nehmen mer Mancini mit. Jansen, ja, der bleibt drin halt. Un Tolgay Aslan, der darf diesmal nicht mitspielen, sondern Jirasek. Pass auf, gut, Daniel Carvalho können mer nicht mitnehmen. Campbell is auch nicht so fit. Aber den lassen mer mal drin halt. So, also ein weiteres Heimspiel für den Hamburger Sportverein. Und diesmal spielen wir gegen Bayer 04 Leverkusen. Und vor denen, wie gesagt, sollten wir uns auf jeden Fall in Acht nehmen. Diekmeier wieder fit. Mascherano. Wieder Mascherano. Marcell Jansen war der beste Spieler im letzten Spiel in der Europa League. Kießling. Oh, das ist der Meister. Sidney Sam, Alter. Und das war schon mal die erste Torchance. Ecke Castro. Oh, den erwischt keiner von uns. Dafür hat en Adler. Und Ilicevic kann sich durchsetzen. Jawohl. Ja, und so geht es. Das war der perfekte Konter. Ja, hinten haben wir gerade gezittert. Und dann kommt der perfekte Pass von, warte, wer war denn das? Und dann geht's quer durch die Leverkusener Reihen. Pass auf, wer war denn das mit dem Pass? Das war auf jeden Fall Lasogga, den hat er nicht mehr richtig erwischt. Und das war dann, pass auf. Moment einmal, zurück. Wer ist denn das? Ach, Van der Vaart ist es. Hat er nicht normal die Nummer 10? Ich weiß gar nicht. So, wieder im Ballbesitz. Lasogga. Und es gibt Einwurf für den Hamburger Sportverein. Flügelwechsel. Beister. Immer noch Beister. Jetzt verlieren wir ihn. Ja, mit dem frühen Gegentor haben wir, glaub ich, die Leverkusener kalt erwischt, oder? Reinhardt. Perea. Und weg ist er. Lasogga, in der Mitte lauft Van der Vaart. Ja, dann ist er noch dazwischen gekommen. Perea. Bender. Rolfes. Ja, da hat er zu lang gewartet, der Rolfes. Wieder Perea. Reinhardt. Oh, pass auf, der Kießling. Ja, der wollt grad das Außennetz treffen, gell? Vielleicht ist der irgendwie, weiß nicht, vorm Spiel da vorbeigelaufen und hat da Löcher eingeschnitten. Van der Vaart. Kießling. Castro. So, jetzt ist er weg jetzt. Jawohl. Das war natürlich nicht so genau. Rolfes. Ja, das bissel Üben hat zuletzt in den letzten Tagen hat schon was gebracht, gell? Da kennt man schon ein bisschen Unterschied. Diekmeier. Ja, Lasogga hat den da nimmer so ganz genau erwischt. So, nach 30 Minuten führen wir schon mal 1:0. Und sind im Moment die deutlich bessere Mannschaft. Jirasek. Und das war abseits. War aber knapp, gell? Freistoß Leno. Reinhardt, Lars Bender, Sidney Sam, Rolfes. Kießling. Ja, im Moment geht's da munter im Mittelfeld hin und her. Ohne wirkliche Torchancen. Marcell Jansen. Immer noch Reinhardt, jetzt auf Castro. Ja, war kein Foulspiel. So, der Torschütze Ilicevic. Kießling. Und Bender, Vorsicht, in der Mitte, läuft er noch mit. Ja, Kießling links am Tor vorbei. Den hätt er deutlich besser machen können. War nämlich eine gute Chance gewesen. Ja, das war ein kleiner Rempler. Gibt Freistoß für uns. 33 Meter. Genauigkeit, Van der Vaart is da besser. Weiß nicht, hauen mer den direkt drauf, 33 Meter. Soll ich's mal probieren? Ja, hat er was gebracht, oder? Irgendwie über Umwege. Jirasek. Das war jetzt sehr überraschend, oder? Hätt ich nicht damit gerechnet. Weil zuerst im Freistoß haben wir den anderen gegen Trumm geschossen. Ja, das war der Freistoß, dann der Rückpass an Beister. Und dann Jirasek. Der wächst über sich hinaus, gell? Macht das einfach. Ja, somit steht's 2:0 für die Hamburger. Das riecht schon irgendwie nach dem zweiten Sieg, oder? Bisher haben wir nämlich nur einen Sieg in der Liga. Ja, wie gesagt, 2:0 führen wir zur Halbzeit. Die deutlich bessere Mannschaft. Wir haben zwar weniger Ballbesitz, aber waren deutlich effektiver. Und wechseln mag ich im Moment noch nicht, weil wir soweit ganz gut spielen. Jetzt muss Leverkusen richtig Gas geben, gell? Weil sonst, glaub ich, schaut's schlecht für sie aus. Perea. Beister probiert da immer den Ball abzunehmen. So, Jirasek. Van der Vaart, den erwischt er, oder? Jawohl. Nächste große Chance. Ja, Leverkusen wackelt hinten. Und zwar extrem. Mascherano. Jirasek. Immer noch, nein, jetzt nimmer. Jetzt hätt ich gemeint, den erwischt er nochmal. So, was macht Kießling? Halt, das war die verkehrte Richtung. Bender, Sidney Sam. Castro aus der Entfernung, ja, aber zu harmlos. Da muss schon mehr kommen. So, haben wir jetzt? Nein, jetzt haben wir nicht. Rolfes. Wieder Kießling irgendwie im Haufen drin hat. Ja, uns eilt's ja nimmer, gell? Wir führen 2:0. Es muss ja Leverkusen da offensiver werden. Jansen. Gut, das war nix, eh. Zurück auf Leno. Und das war ein Foulspiel, war keins. Van der Vaart. Diekmeier. Lasogga. Ja, da sind wir mittendrin halt. Und die Leverkusener wirken richtig überfordert, gell? Mit dem 2:0 können die irgendwie nicht umgehen. Und Van der Vaart jetzt über rechts. Den erwischt er, oder? Jawohl. Nein, nicht ganz. Den, den erwischt er nochmal. Ja, schlampig Abwehr, oder? Richtig schlampig abgewehrt. Und Lasogga beendet das Drama. 3:0 für die Hamburger. Da haben wir die Leverkusener so ziemlich pennt hinten, oder? Da war ja gar nix mehr los. Lasogga steht da ziemlich frei drin. Ich mag einfach mal behaupten, Leverkusen hat einen ziemlichen Scheißtag, oder? Erwischt. Rolfes. Wie schaut's denn eigentlich aus? Wollen wir wechseln? Bei 3:0, glaub ich, passiert da nimmer so viel. Wir könnten vielleicht, pass einmal auf. Kann der links spielen? Schon, gell? Aber wird wahrscheinlich schlechter werden. Und Diekmeier, der spielt nur rechts. Ach so, er kann da links spielen, pass einmal auf. Dann kommt der da hinten. Und Jansen geht einmal außer. Dafür kommt Rincon. Und dann tun wir noch Ilicevic außer. Und Moment. Den da auch noch. Und dafür kommt Navio. Wir wechseln einfach mal bunt durch. Dass die anderen auch so ein bissel Spielpraxis kriegen. Beister. Auf Diekmeier. Ja, der nächste Hamburger Konter. Van der Vaart erwischt den nicht ganz. Ja, mit Leverkusen, glaub ich, wird's nix diesmal. Also mit Toreschüssen, mein ich. Wir probieren es mal über rechts. So, Jirasek beendet das Drama. Und der Konter, Van der Vaart. Beister. Ja, der probiert's einfach, ist aber Linksfuß, gell? Der hätt den irgendwie mit rechts schießen sollen. Jansen. Lasogga. Ja, das war nochmal ein Foulspiel. Wird wahrscheinlich gelb geben. Oder? Jawohl. Und zum Dank haben die Leverkusener noch einen Verletzten gekriegt. Ja, und der muss gleich mal behandelt werden. Derdiyok auf Bender. Reinharz. Gut, der Schiedsrichter pfeift ab. 3:0, das war eine richtige Klatschen für die Leverkusener. Die haben nämlich überhaupt keine Chance gehabt.